Sei dank Argentinien gewonnen. Yes! Diese Wahl für Frankreich. Jedes Mal wo Argentinien durchschießen. Ich dürfte nicht freuen. Vor diesem. Ich gleich eine bekommen. Ich gehe im Klo. Und dort richtig feiern im Klo. Dann wieder kommen und sagen, ja Schatzi, passiert halt. Frankreich gewinnen und so. Und zum Glück verloren. Diese bestimmt ganze Nacht nicht schlafen. Yes! Danke Messi, danke Argentinien. Danke, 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 danke.